Willkommen zum nächsten Adventstürli. Heute machen wir den Stunt Leuchtturm El Gordo. Hello. Das heißt so viel wie Leuchtturm der Dicke. Und das ist ein hure schwieriger. Das heißt, ich würde ihn zuerst gerne mal langsam anfahren, bevor ich mein Auto schon im Meer versenke. Okay. Also, Opfer ich doch mal das Taxi. Ja, das könntest du eigentlich machen. Ich mache schon mal die Holzbarrikade. Was heisst, opfern du dich? Fehlgeschlagen, nein! Aber knapp. Ja, wir sollen mal unsere Autos Ja, ich komme, gell? Oh. Schön. Ja, fehlgeschlagen, aber Wieso? Ungefähr so. Hä? Schöner geht's ja fast Ja, nicht. weil ich angekommen bin. Ich bin einfach rechts vom Turm, habe ich wollen landen. Das hat so einigermaßen geklappt. Aber das ist verdammt schwer. Nein. Oh. Fehlgeschlagen. Yeah. Oh. Das ist einfach Schon zu wieder schwach, scheiße. glaube ich. Genau so bin ich auch etwa. Oh yeah. Ja, dann bin ich wieder, aber ja. Ah, Ole, hoppel. Oh, nein, verfickt. Nein. Ah. Ja, voll. Wieso Vielleicht, ist wenn du Oh. zu weit hinter dir ins Wasser springst. Ah, shit. Hol mir Ja, mehr Anlauf. Damn. Jetzt. Das steigt ja nicht. Abgeschlossen! Nein, Jawohl. sicher. Nein, verdammt. Und ich Ja. verpasse es. Aber hinten. Oh nein. Ah, abgeschlagen. Abgeschlossen! Abgeschlagen. Yeah. Nein, ich habe es nicht geschafft. Scheiße. Hure, verdammte Hure. Oh, schiess doch. Schön! Nein! Nein! Blenddrache. Oh. Jetzt. Yes! Abgeschlossen. Yes, abgeschlossen! Im Mondlicht. Congratulations. Endlich, der Gacki. Ja, danke schön. Dem Fall, macht's gut. Schönen Tschüss. Advent, Adrian. Abgeschlossen. Chosen.